Hallihallo und herzlich willkommen zurück zu Banished. Da ist jetzt schon das Nummer 2 von der zweiten Staffel. Wir haben das letzte Mal aufgehört, indem ich da einfach Save gemacht habe, und da steigen wir jetzt auch wieder ein. Und ich hoffe, unsere Arbeiterprobleme werden sich jetzt langsam, aber sicher lösen. Jetzt mache ich da mal zuerst Pause, um zu schauen, was läuft eigentlich ab da. Ich sehe da, wir brauchen eigentlich vier Bauarbeiter für den Schmied. Und dann ist da hinten, das ist fertig. Wieso denn? Also der Schmied braucht zwei. Ah, da noch das Haus, jawohl. Okay, dann würde ich sagen, let's go. Ja, der Food haltet sich in Grenzen nach wie vor. Ich habe ja da das letzte Mal noch die Felder hinzugefügt gehabt. Ich hoffe, die bringen uns jetzt ein bisschen besser durch den Winter. Da sieht es auch nicht ganz schlecht aus, da wird es bald mal etwas geben. Wie sieht es mit dem Holz? Holz haben wir noch genug, also nein, Holz haben wir nicht genug, aber ja, läuft. Denke ich, jawohl. Also der hat jetzt mal genug, der hat jetzt auch genug. Tue ich jetzt doch da mal vier zuweisen. Gleichzeitig aber wollte ich, dass dann da. Nein, wieder falsch. Da, der habe ich wollen. Dass da die Bäume bis da hin, sagen wir, bis da hin abgeholzt werden. Weil der Winter wird kommen und wir werden wieder Holz brauchen. Okay, das Haus ist fertig. Und der wird jetzt nicht gerade fertig sein. Da. Wir haben noch sieben Tools. Das heisst, der muss jetzt noch nicht arbeiten. Ich wollte dass jetzt die verbleibenden fünf momentan noch in Holz fällen, damit dann unser Woodcutter, unser Holzschneider Dings, nachher genug Arbeit hat durch den Winter durch. Nicht, dass wir dann dort in einen Engpass kommen und neues die Leute noch wegverführen. Wegverführen. Dings, ihr wisst schon. Ja, das ist so eine Sache mit der Sprache, ich weiß, ich weiß, ich weiß. Und vor allem, wenn man am Gamen ist, dann kommen einem die Wörter nicht ganz so schnell in den Sinn, wie es sollte. Gottes Namen. Okay, wir kommen langsam, aber sicher wieder Holz über. Das verschwindet zwar auch wieder, aber das ist ja logisch. Weil wir verbrauchen jetzt da und die Häuser werden jetzt langsam auf Verbrauch. Wir haben jetzt noch 1 Grad. Und da haben wir schon wieder ein neues Bärli. Ich glaube, ein weiteres Haus wäre vielleicht nicht schlecht. Aber für da brauche ich zuerst einmal Eisen. Und Eisen haben wir. Da haben wir ein bisschen Eisen. Und da haben wir ganz Haufen Eisen. Ja, also. Soll jetzt sich das auch gerade abbauen. Wäre ich recht froh darum. Und bevor wir ein Haus anfangen zu bauen, würde ich mal meinen, zuerst einmal schauen, dass wir wieder genug Werkzeug haben. Dann würde ich mal meinen 200, ja, nein, machen wir lieber 150 so. Ein bisschen Ressourcen sparen. Wenn wir da von Ressourcen sparen können reden. Der Food sieht momentan sehr gut aus. Sehr gut. Absolut, da bin ich jetzt absolut zufrieden. Das sieht genial aus. Und jetzt bin ich gerade am Schauen, ob man irgendwo noch eine zweite Fischerhütte könnte aufstellen, die dann in die Quere kommt. Da. Vielleicht da oben. Ich glaube, auf dieser Seite da wird man es nicht können machen. Vielleicht höchstens da, aber naja, da hat er einfach nur den kleinen Teil zum Fischen, das ist auch blöd. Ich schaue eher da über. Also das heisst, vielleicht da noch einen. Und Und dann da noch einen. Das heißt, das Nächste, was ich würde machen, ist eine Brücke ziehen. Und ich denke, die Straße wird einfach weitergezogen. Das wird sozusagen unsere Hauptstraße. Immer noch 16. Ah, geh weg. Ah, das ist mühsam, das ist mühsam, das ist mühsam, da kann ich auch sagen. Okay, also ich ziehe jetzt einfach mal die Straße da weiter. Bis da hin. Einfach mal voraussichtlich. Halt, sieht wunderbar aus, sieht das doch. Die sind jetzt nicht bald fertig da. Nur noch die paar Bäumchen da. Und dann wette ich eigentlich, dass die langsam anfangen, das Eisen abzubauen. Ja, weil der braucht ja auch Holz und Eisen. Ja, und jetzt können sie da aber was Eisen machen. Also respektive Eisen abbauen. Was haben wir denn da? Das sind keine Ahnung was. Und das ist keine Ahnung was. Also das sind, glaube ich, Kräuter. Ein Kräuterhex könnte man noch einstellen. Wenn wir da ein bisschen mehr Dings haben. Und da wird schon mal fleissig Eisen abgebaut. Das finde ich wunderbar, wie der so einen ganzen Haufen Eisenbarren kann tragen. Einfach so schnell, schnell. Aber es läuft. Wieso haben wir da immer noch zwei? Komm mit. Ah, da. Ja, das hat einfach da abgestellt. Das ist schon kein Problem. Geht's noch? Zu faul gewesen, oder was? Keine Ahnung. So, wir haben wieder 19. Ich würde mal meinen, wir machen mal da zuerst das Häuschen, bevor wir irgendetwas anderes machen. Vielleicht. Ja, und ich denke es mehr. Also würde ich meinen, geht das so. Ach. Wieso eigentlich nicht gerade zwei machen? Ziehen wir das Strössli. Bam. Dann eins. Bam. So. Oh, ich habe keinen Stein mehr. Ja, das ist natürlich auch super, hä? Ja, dann, Jungs und Mädels. Da hat es ganz Haufen. Hol ich euch das Zeug. Los. Jetzt. Gestern am besten schon. Da haben wir immer noch 16. Oh mei. Aber das Holz sieht sehr gut aus. Ich meine, jetzt haben wir auch schon wieder Frühling. Und ja. Also jetzt habe ich pro Feld in dem Fall 2. Jawohl. Jetzt habe ich gerade gesehen, kann ich das 6 haben. Und da sehe ich gerade einen wunderbaren Platz. Da könnte man dann eigentlich dann einmal mal irgendwann mal einen Market machen. Ah, 1, 2. Wir müssen die Straße da. Das mache ich doch jetzt gerade mal schnell. Das da. Weg. Und weg. Iron and Stone. Ja, das passt. Iron auch. 10, 10, gut. Wenigstens. Okay. Ja, und da mit dem Stein, das kommt dann schon. Jetzt haben wir da. Oh, das braucht 4, das geht nicht so viel. Das heißt 80. Lange das? Ja, das langt schon. Das kommt schon gut, das kommt schon gut. Ich bin immer zuversichtlich. Ihr kennt mich. Um 16. Dann muss ich mal schauen, wie viel kostet die Brücke da. Brücke. Nein. Nein. Wieso nicht? Wieso kann ich jetzt auch keine Brücke bauen? Wieso? Da kann ich eine bauen. 6 Steine und 24 Holz. Ja, da würde ich meinen, das können wir uns dann schon leisten. Irgendwann mal. Aber zuerst einmal, sorry, zuerst einmal muss ich da Schauen, dass die Häuser gebaut werden. Oh je. Oh, das wird eine knappe Angelegenheit. Mit da alle Steine weg da. Läuft halt bis dahin, ist mir egal. Ich brauche Stein. Gut, das Haus ist jetzt gerade fertig. Bam! Und gerade wieder zwei, die eingezogen sind. Wunderbar. Unser Dörfli wächst und gedeiht. Das ist doch wunderbar, ist das. Jetzt haben wir da 32. Ja, das geht, das geht. Und da ein bisschen auf Vorrat schaffen und dann kommt das wunderbar. Ich habe mich leicht erkältet, obwohl wir ja so einen wunderschönen Sommer hatten. Ich denke, der hat jetzt mal genug gemacht. 55 würde ich lange. Momentan. So. Und da wird auch gerade wieder am Haus weitergebaut. Das ist auch wunderbar. Da wird weiterhin Stein abgebaut, wo wir jetzt gerade werden brauchen, weil jetzt kommt die Brücke. Bam. So. Ja. Die zwei kann ich dann gerade drinnen lassen, die könnten dann gerade eine Brücke machen dort. Das kommt gut, das kommt gut. So, Häuschen fertig, gerade wieder zwei drinnen, wunderbar. Und wir haben zwei neue Arbeiter bekommen. Das ist noch besser als wunderbar. Weil. Nein, falsch. Die können jetzt da mal anfangen Bäume fällen. Da wollte ich alles frei haben, weil da kommt eine zweite Scheune nennen, oder wie man dem soll sagen, das Ding da halt. Ja, der schafft aber schnell. Du. Ui, ui, ui. Ui, der sagt, Stein, nicht schlecht. Der schafft gut, wird die können. Der hat sein Soll erreicht. Bam. Tschüss. Der hat jetzt mal auf Eis gelegt. Okay. Die sind noch am Stein abtragen, das finde ich gut. Die sollen das noch weitermachen kurz. Weil momentan geht es relativ gut. Weil jetzt wollte ich ja da gern. Ach nein, ich habe mir's verbaut. Ich glaub's doch nicht, ich habe mir's verbaut. Ja, eben. Dingsbums. Gottes Name. Würde ich meinen, tue ich's da? Ja. Da bauen. Jetzt gerade mal schauen, kann ich echt von daher? Es geht. Bam, es geht noch eine zweite Brücke. Die kannst du nicht viel. Was kostet die? 6 Steine und 24 Holz. So gut das Holz ist eigentlich ja. 18. Bam. Haben wir schon etwas produziert? Wir haben schon etwas produziert. What? Nein. Aber das ist sehr gut, sehr gut, sehr gut. Okay. Für was brauchen wir 4? Wir brauchen, ah ja genau, also für die Brücke brauchen wir 2 und dann noch für den Fischer brauchen wir 2. Der kann dann auf Halbflamme laufen da. Da tue ich Nummer 2 zuweisen. Mehr braucht es im Moment nicht, weil ihr seht, es ist mit dem Essen ist völlig genug. Wir haben Fisch, wir haben Wild. Was haben wir noch? Röpfel haben wir noch und das ist, glaub ich, keine Ahnung, was das ist, ehrlich gesagt. Squash. Zeug. Ich glaube, ist das so Zucchini-mäßig? Aber keine Ahnung. Okay. Die Brücke ist im Bau. Das läuft. Ich glaube, werden wir nicht lange überlegen da machen. Ist das nämlich auch schon gemacht. Das ist ein Forester Lodge. Das ist sozusagen ein Baumfäller oder so. Die ziehe ich da hin. So. Und der wird dann immer Bäume anpflanzen und Bäume fällen. Und weil das gerade so schön ist, kommt da noch ein Herbalist hin. Ja, das ist schon okay. Ja, ich weiß, ich bin momentan abartig am Bauen. Aber das ist auch gut so, weil wir müssen wachsen. Und wachsen sollten wir dann, wenn es uns noch gut geht. Und momentan geht es uns gut. So, habe ich die eigentlich schon gezogen? Ich weiß gar nicht. Stellen wir jetzt einfach eine doppelte Straße. Ah, das ist wunderbar. Ja. Gut. Also die sind momentan noch da beschäftigt. Nachher werde ich die übergehen. Kaffee. Da ist jetzt natürlich noch niemand dazu gewesen. Da machen wir jetzt mal 2 und 6. Dann haben wir da bei den Fisherman 6 von 6. Wunderbar, das läuft. Jetzt mache ich die da an der Forester Lodge weiter. Und ich habe kein Eisen mehr gesehen gerade. Ich muss jetzt mal ein bisschen anfangen umschauen, was da Eisen wo man hat. Ich glaube, da hat es noch jetzt. Das soll ich doch die mal so gütig sein. Da hinten gehen wir das Eisen ab. Farmen. Ja, ich weiss, da ist kein Weg, der hat einen Grund, und zwar mache ich jetzt schnell Pause. Und ich denke, das wird jetzt auch die letzte Tat sein, die ich jetzt gerade machen werde. Für heute. Und zwar kommt da der Markt hin. Jetzt kann man das einfach pausieren. Bam! Und dann wird da dran nichts gemacht. Und ja, mit dieser letzten Tat verabschiede ich mich. Wünsche euch einen wunderschönen Tag, Abend, Morgen, was auch immer. Wir sehen sich. Bis dann. Bye bye.